이 프로그램은 세계를 품고 기도하기 위해 제작되었습니다. Herzlich willkommen in Neuendettelsau. Hallo, Ich bin Pfarrer Peter Schwarz. mein Name ist Dongjin Kim. Ja, My name is 시은하. ja. 목사님, 제가 이곳에 와 보니까 너무 아기자기하고 굉장히 따뜻한 느낌을 받았어요. 이 노이엔데텔사우라는 마을은 어떤 마을인가요? Neuendettelsau ist ein Ort mit 7000 Einwohnern, eigentlich ein normales, größeres Dorf. Aber es hat etwas Besonderes, weil in diesem Dorf über 3000 Menschen im Rahmen der Diakonie arbeiten oder hier betreut werden. Wir haben viele Menschen hier, die also bei der Diakonie arbeiten, als Mitarbeitende in Sozialberufen, in den Schulen hier oder auch in anderen Einrichtungen der Diakonie und viele Menschen, die hier betreut werden. Insgesamt hat unser Werk über 7000 Mitarbeitende, aber wie gesagt, Zentrum ist in Neuendettelsau mit etwa 3.500. Es ist ein Ort, wo sich lutherische Kirche sozusagen ganz konzentriert findet. Einmal durch das Diakoniewerk, das zweite durch Mission Eine Welt, eine Einrichtung unserer Landeskirche. Und das dritte ist durch die kirchliche Hochschule, die hier am Ort ist, die Augustaner Hochschule, die nach dem Zweiten Weltkrieg hier gegründet wurde. Also manche sagen scherzhaft, es sei das lutherische Rom hier oder der lutherische Vatikan. Es ist natürlich etwas übertrieben, aber es ist tatsächlich ein Zentrum des deutschen Luthertums und vor allen Dingen des bayerischen Luthertums. 말씀 잘 들었고요. 그러면 이 노이엔데텔사우에서 루터교회의 특징이라고 하면 뭐가 있을 수 있을까요? Mittelpunkt sind, also ein Punkt, wo andere zusammenkommen können und nach Wegen suchen, den Glauben heute zu leben, den Glauben heute zu gestalten. Und dabei sind uns die wichtigen Dinge in der Gemeinde einmal die Gottesdienste, also vor allen Dingen in der Gestalt des Sakramentsgottesdienstes, also mit Wortverkündigung und heiligem Abendmahl, weil wir glauben, dass das der Punkt ist, wo Kirche ganz konkret wird, wo sie sich versammelt um den Altar und um das Wort Gottes. Aber das Zweite, dass Kirche auch immer etwas ist, was dann hinausgeht über den Gottesdienstraum zu den Menschen hin. Also dieses Moment der Sendung, das hat auch der Gründer unseres Werkes, Pfarrer Wilhelm Löhe, ganz deutlich immer gesehen. Kirche ist dann Kirche, wenn sie auch in Bewegung ist zu den Menschen hin, wenn sie ihre Botschaft und ihre Liebestätigkeit zu den Menschen hin trägt. Vielen Dank Dankeschön. ja, für Ihre Erklärung. Ich danke Ihnen für Ihr Interesse und wünsche Ihnen guten Aufenthalt hier und dass Sie viel gute Eindrücke mitnehmen und einen guten Aufenthalt und eine gute Heimreise dann wieder, wenn es zurückgeht. Auf Wiedersehen. Thank you. Auf Wiedersehen. Wiedersehen. 자, 그럼 지금부터 루터교의 역사와 정신에 대해서 조금 더 자세히 알아보도록 하겠습니다. 성경에서 벗어나 극심한 타락상을 보여준 중세교회를 향해 1517년 종교개혁의 횃불을 들었던 마틴 루터. 루터교회는 루터의 정신을 이어받아 종교개혁의 선두에 선 교회로 개신교의 역사를 연 장자교회가 됐다. The 95 Theses which he protested about is bringing back the church to understand the Bible, to focus on Jesus Christ as their Savior, and at the same time to depend on the grace of our Lord and Savior Jesus Christ. We have also a church here
which is existing and witnessing for our Lord and Savior Jesus Christ. 현재 전 세계 기독교인의 수는 5억 4,339만 명이며 그중에 전 세계 루터 교회의 성도 수는 약 7,200만 명으로 개신교 중에서는 가장 큰 교회이다. 특히 종교개혁의 중심지인 독일과 북유럽을 중심으로 강세를 보이면서 루터 교회는 전 세계적으로 퍼지게 됐다. 루터의 사상을 따르는 사람들을 비난하여 루터란이라고 불렀는데 결국 루터 교회를 가리키는 이름으로 굳어지게 됐다. 또 루터는 모두가 하나의 그리스도인으로 살길 원했기 때문에 루터 교회는 온 세상에 그리스도의 교회가 하나라는 믿음 위에서 출발했다. Denke ich, ist ganz stark auf lutherischem Verständnis gegründet, dass Luther eben nicht nur das Innere, die Seele des Menschen im Blick hatte, wenn man so will, sondern wirklich einen holistischen, einen ganzheitlichen Ansatz des Evangeliums gesehen hat. Führt aus unserer Sicht dazu, dass wir uns auch um den Nächsten kümmern, dass wir sagen, die Verantwortung des einzelnen Christen ist, dass er tatsächlich diese Welt gestaltet, indem er sich um den Nächsten kümmert und gerade um denjenigen, der Hilfe braucht. Und das sehe ich als einen ganz, ganz wesentlichen Verbindung zum reformatorischen Gedanken. 1947년 스위스 제네바에 세워진 루터교 세계연맹. 전 세계에 흩어진 루터교회가 서로 협력하여 복음 전파에 힘쓰도록 지원하는 연합기구로 전 세계 98개국 145개의 루터교회가 참여하고 있다. Lutheran World Federation has had a very, very important element of world service, of concern for people in need, especially for refugees and migrants. The mission of the church is carried out in that way, through proclaiming the gospel, through service in the world, and through advocacy for justice in the world. 다양한 전문 부서로 구성되어 있는 루터교 세계연맹은 루터교의 신학과 정신을 세계에 알리는 역할은 물론 루터교회와 연합해 아시아와 아프리카, 남미 등지에 예수님의 사랑을 전하며 다양한 복지시설을 개발해 세계 선교에 앞장서고 있다. We look at each other equally. We are all same in the eyes of Christ, and so we see it as very important for us to come together, to cooperate, and also to help each other within the communion. We are very interested that the churches are not only present in the society to preach the gospel, but also to be involved in justice issues. 신앙에서 배제되었던 여성들에게 교육의 기회를 제공했던 루터. 그의 정신을 이어받아 루터교 세계연맹은 여성들의 인권 신장은 물론 여성 리더십을 세우기 위해 다양한 노력을 기울여왔다. The message of Martin Luther or of the Reformation came to the women in a very significant way, in a very powerful way, because the message was about liberation, being liberated in the grace of God. Is not only bringing the gospel, but enabling communities to read the gospel, to have access. 종교 개혁의 정신을 이 시대에 맞게 실천하고 있는 루터교 세계연맹. 예수님의 사랑으로 소외된 사람들을 품기 위해 세계 난민 기구와 협약을 맺고 전 세계 36개국에서 난민 구호 캠프를 운영하며 난민을 위해 봉사하고 있다. 종교개혁 500주년을 앞두고 루터교회는 진정한 복음으로 돌아가자는 루터의 정신을 가장 강조하고 있다. When the church forgets the gospel of love, forgets the cross, Christ reminds her that come back to the understanding of the cross. Come back and be reformed. Come back to the roots of Christianity, which is Jesus Christ. Lord,
use me to be an instrument of peace and the broker of justice and minister of reconciliation and apostle of love. Use me and reform me so that I can see only you when I am working in my church or in the world. That is the message I am carrying. 500년 전 루터가 외쳤던 종교개혁의 정신이 이 시대를 향해서도 동일하게 선포되도록 루터교 세계연맹은 복음의 통로가 될 것이다. 지금까지 루터교에 대한 영상을 보셨는데요. 이제 본격적으로 이야기를 시작해 보도록 하겠습니다. 이곳에 아주 귀한 세 분을 모셔봤는데요. 예, 우리 첫 번째 앉아 계신 분은 독일 루터교 대학인 아우구슈타나 호크슐레 실천신학 교수님이신 라슈초크 교수님이십니다. 그리고 그 다음에 앉아 계신 분은 독일 바이에른주에 있는 미시언 아이네벨트 원장님이신 회르쉘만 원장님이십니다. 네, 그 옆에는요, 독일 루터교에서 한국으로 파송하신 이말테 선교사님이십니다. 안녕하세요. 안녕하세요. 반갑습니다. 반갑습니다. 2017년 종교개혁 500주년을 앞두고 독일 루터교회가 가장 중점을 두고 있는 것은 무엇인가요? Die Reformation ist längst zur Weltbürgerin geworden. Es ist nicht nur mehr eine rein deutsche Sache, sondern eine weltumspannende Communio, die entstanden ist. Und deshalb kann es nicht nur eine Rückschau auf die Vergangenheit sein, sondern die Kraft der Reformation und des reformatorischen Gedankens kommt mittlerweile aus der weltweiten Verbundenheit und der Ausprägung und der Entwicklung des reformatorischen Gedankens in ganz verschiedenen weltweiten Kontexten. 루터교가 개신교의 장자교라고 하던데요. 저는 사실 이번 루터의 발자취를 따라서 이렇게 쭉 오면서 처음 알게 됐거든요. 루터교가 장자교로서의 어떤 역할을 하고 있는 건가요? Martin Luther wollte ja keine neue Kirche gründen, sondern die eine heilige apostolische Kirche erneuern. Und ich sehe heute noch die Aufgabe der lutherischen Kirche weltweit darin, diese Verbindung aufrechtzuerhalten, heute zur römisch-katholischen Kirche und zu den orthodoxen Kirchen weltweit. Also eine Einheit der Kirche, dafür zu sorgen, ist die Rolle der Mutterkirche der Reformation. 루터교회는 전 세계적으로 강한 교세가 강한 교회 중에 하나인데요. 한국 루터교회는 어떻게 세워지게 되었나요? Die lutherische Kirche in Korea wurde gegründet von einer der amerikanischen lutherischen Kirchen aus, und zwar der Missouri-Synode. Und die Missouri-Synode wurde auf Korea aufmerksam gemacht durch einen jungen Koreaner, der in die USA gegangen ist, um dort Theologie zu studieren und der von der lutherischen Kirche gar nichts wusste und per Zufall dort auf eine lutherische Kirche gestoßen ist und dann begonnen hat, sich für die lutherische Kirche zu interessieren. Und er hat dann begonnen, im Concordia Seminary zu studieren und später auch zu promovieren. Und er kam zu der Überzeugung, dass die lutherische Theologie für die koreanische Kirche ausgesprochen wichtig sein könnte und hat dann dieser Kirche gegenüber den Vorschlag gemacht, Missionare zu entsenden nach Korea. Die Kirche hat nach einem längeren Überlegungsprozess diese Anregung aufgenommen und 1958 Missionare nach Korea entsandt, die zunächst als Militärgeistliche nach Korea gingen. Es sammelten sich dann nämlich bald Christen, die gerne nach Martin Luthers Theologie dann auch leben wollten und Gottesdienst feiern wollten. Und so entstand dann die lutherische Kirche zwischen 1958 und 71. 71 wurde die Kirche gegründet. 루터교가 지금 개신교 예배의 전통을 시작하게 됐다고 하던데요. 어떻게 시작하게 된 건지 궁금하거든요. Martin Luther hat ja auch keinen eigenen Gottesdienst begründen wollen, sondern den Gottesdienst der Kirche reformieren und erneuern. Und diese Erneuerung bestand vor allem darin, dass er der Verkündigung des Wortes Gottes und dem Lautwerden des Wortes Gottes Raum eingeräumt hat. Für Martin Luther ist es ganz wichtig gewesen, auch den alltäglichen Beruf des Christen als Gottesdienst zu verstehen. So hat er die Schriften des Apostels Paulus gelesen
Und wir müssen uns vorstellen, für das Spätmittelalter war im Grunde eine Vollendung des christlichen Lebens nur im Kloster möglich. Und Martin Luther verlagert quasi all das, was im Kloster zur Vollendung des geistlichen Lebens zu erzielen ist, in das normale Haus, in das Handwerk, in die Berufsausübung. In der Berufsausübung wird Gott gedient vom lutherischen Christen. 네, 말씀 감사합니다. 제가 직접 기독교 사회봉사 현장을 다녀왔는데요. 잠시 영상으로 만나보시죠. 루터가 강조했던 자선과 구제의 열매를 직접 보기 위해 한 사회복지 시설을 찾았다. 종교개혁의 정신 중 하나인 이웃사랑과 섬김을 실천하고 있는 곳이다. 다양한 장애를 가진 친구들이 예수님의 사랑 안에서 지체들과 더불어 살아가도록 돕는 디아코니아 공동체라고 한다. 저기 이곳은 뭘 하는 곳인가요? Here we are in the workshop for handicapped people. We help, ever since the foundation, our diaconal institution has worked with people who are mentally and very often also physically handicapped. And in this workshop, they do a variety of work according to their abilities, to their very personal abilities. And it gives them a meaning in their life because they can be productive in whatever they do. And they are together with other people. 자신만의 능력을 발휘해서 수공예품을 만들고 있는 장애우들의 일터. 누구보다도 창조적으로 일하고 있는 장애우들은 생산적인 존재이자 중요한 사회의 일원으로서 살아가고 있다. 이 마을에는 이런 공동체가 여러 곳에 있어서 장애우들이 바구니 제조나 재봉 같은 다양한 일을 하며 생산에 참여하고 있다. 작업의 질도 높아서 유명한 공장에서도 작업을 부탁한다고 한다. 루터교의 이런 디아코니아는 장애우들을 사랑으로 섬기고 있는 디아콘이라고 불리는 봉사자들이 있기에 아름답게 세워져 가고 있다. And there are people who just see important to help these people to deal with their life. And here are people who need a lot of support. And so these young people come and train and work with us, and many really stay until the moment of their retirement to work in the name of, because it's important. It's social work and it's also in the name of God, in the name of Christ. 지극히 작은 자에게 한 것이 내게 한 것이라고 말씀하신 예수님. 그 말씀을 따라 루터 교인들은 작은 자를 섬기는 디아코니아를 통해 오늘도 삶 속에서 종교개혁의 정신을 실천하고 있는 것이다. 예, 독일 루터교회는 디아코니아, 즉 기독교 사회 봉사를 참 잘 하고 있는데요. 그의 역사를 좀 말씀해 주시겠습니까? Wir müssen für die Entwicklung der Diakonie, der lutherischen, in das 19. Jahrhundert blicken. Im 19. Jahrhundert begann in Deutschland sehr große soziale Armut zu herrschen und die klassischen lutherischen wie auch unierten Kirchen waren im Grunde überfordert mit dieser Herausforderung, weil sie zu stark mit dem Staat verbunden waren. Deshalb haben einzelne lutherische, aber auch unierte Persönlichkeiten wie beispielsweise Pfarrer Wilhelm Löhe in Neuendettelsau Vereine gegründet, haben auf ein, wir würden heute sagen, bürgerschaftliches Engagement der Christen gesetzt und diese Vereine haben dann vor Ort begonnen, sich um Kranke zu kümmern, Arme zu versorgen, Strafentlassene zu betreuen. Also das, was heute wir als Aufgabe der Diakonie sehen, war die Aufgabe bürgerschaftlichen Engagements aus dem Geist des christlichen Glaubens heraus. 한국 전쟁 당시에 루터교회는 병원선을 보내주셔서 저희 나라를 도와주셨는데 어떤 의의가 있을까요?
Das eine ist, dass eben die lutherische Kirche und der Gedanke der Reformation sich im Laufe der Jahrhunderte weltweit verbreitet hat. Wir haben es vorhin gehört, es ist auch eine lutherische Kirche in Korea entstanden. Und diese lutherischen Kirchen weltweit bilden ein Netzwerk, die sich in Form des Lutherischen Weltbundes ja weltweit auch zusammengeschlossen haben und hier eine Einheit entstanden ist, eine Verbindung. Und diese Verbindung geht natürlich über die Grenzen, die wir als Menschen aufstellen, hinweg. Das Zweite ist ein mehr theologischer Gedanke, der deutlich macht, dieses Engagement der lutherischen Kirche aus Norwegen in Korea, Hilfsgüter zu schicken, ist ja ein Engagement, das über Kulturen, über religiöse Grenzen hinweggeht und somit auch den Gedanken Luthers aufnimmt, dass es kein Ansehen der Kultur des Menschen vor Gott gibt, das Menschen unterschiedlich macht, sondern vor Gott sind wir im Endeffekt gleich und so auch angesehen und deshalb auch von Gott geliebte Geschöpfe, um die es sich zu kümmern geht. Und deshalb kann, denke ich mir, ein lutherischer Christ ohne weiteres, und das haben die Norweger gemacht, auch über seine eigenen religiösen und vielleicht politischen Überzeugungen hier Hilfestellung leisten, die allen zugute gekommen sind eben in diesem Koreakrieg. 한국 루터교도요. 이 루터의 정신을 쫓아서 사회, 기독교 사회 봉사를 열심히 힘쓰고 있거든요. 어떻게 보시나요? Sozio. Das ist natürlich ganz toll. Die Mehrheit der protestantischen Kirchen in Korea ist ja ganz stark auf eine Komm-Struktur angelegt. Sie wünschen sich, dass die Menschen in ihre eigene Gemeinde kommen und machen dafür große Werbung und laden die Menschen eben zu sich ein. Aber diese G-Struktur ist nicht so stark entwickelt. Und man könnte die Gründe darin vielleicht sehen, dass die Kirchen sich eher einem religiösen Business ähneln als einer wirklich echten Kirche Jesu Christi. Und dass es ums Geschäft geht, dass die Menschen kommen sollen, die sollen da ihre Abgaben, ihre Beiträge abgeben und dann Gottes Wort hören und dann so angetan sein, dass sie nächste Woche wiederkommen. Und soziale Wohlfahrt, Diakonie bedeutet, dass die Kirchen hinausgehen, dass die Kirchen sich engagieren, dass die Kirchen dienen, dass die Kirchen nicht nur sich selbst als Selbstzweck sehen, sondern dass sie erkennen, dass sie beitragen sollen und auf dem Weg sind auf das Reich Gottes hin. Dass die Kirchen sich also nicht selbst absolut setzen, auch sich selbst nicht nur jetzt in ihrer eigenen gemeindlichen Beschränkung sehen, sondern dass sie das Ganze im Blick haben, die ganze Welt, die Gott verwandeln will durch seinen Geist.